Hallo Leute, welcome back to my channel. Guten Tag alle. In my previous video, we have learned some timings when, wann, Dienstag, am Montag von 9 Uhr bis 10 Uhr. So, in today's lesson, we make some sentences from these examples, timings, and learn some other topics, for example, possessive articles and some modal verbs with the help of emails and some Telefongespräch means telephone conversations between two people, three people. That's it. So let's start with the timings and how to make sentences from it. So let's start. For example, some Sätze means sentences. So first example, Mara Dobat, Mara Dobat telefoniert mit der Musikschule, telefoniert mit der Musikschule. Second, the doctor Lena, the doctor Lena ist am Dienstag ist am Dienstag bis 19 Uhr in der Schule. Bis 19 Uhr. Bis 19 Uhr in die Schule. Third is, der Sohn Florian kommt am Mittwoch. Der Sohn Florian kommt am Mittwoch. Kommt am Mittwoch nicht zur Musikstunde. Nicht zur Musikstunde. Kommt nicht zur Musikstunde. Next is Florian ist krank. Florian ist krank. So in these sentences there are the timings and some days. For example, Mara Dobat telefoniert mit der Musikschule. Mara Dobat calls the music school. Second, the Dr. Lena, Mara daughter Lena is on Tuesday till 7 o'clock in the school. Their son Florian, this son Florian doesn't come on Wednesday in the music lessons because he Florian is krank because he is sick. Krank is sick. So these are the Zetsa. In this Zetsa there are some days. For example, days Dienstag, Mittwoch, and 19 Uhr is timings. These are the Zetsa to make timings and days so clearly for us. So next we will learn the possessive article. For example, meine oder deine. So let's start with the sentences. For example, the possessive article, possessive
article, possessive article, mein oder dein. Mein oder dein. So now in these sentences we will use only mein, dein in further topic. So we will cut this dein, only mein, the possessive article mein. So der, das, die in nominative case. So for example, mein Sohn, my son, das mein Kind in nominative case, die meiner Tochter and die meiner Kinder. So these are the nominative case. Der, possessive article mein, der, mein Sohn, das, mein Kind, die meine Tochter, die meine Kinder. So let's make sentences from these possessive article mein. So let's start. So there are some paragraphs, there are some lines, small lines. Ich wohne, for example, zum Beispiel, ich wohne in Frankfurt. Ich wohne in Frankfurt in der Mainstraße. Ich bin 18 und ich habe 2 Kinder. Ich bin 18 und ich habe 2 Kinder. Ich habe 2 Kinder. Meine Kinder gehen in die Schule. Meine Kinder gehen in die Schule. Mein Sohn Florian ist 12 Jahre alt und er ist ein Computerfreak. Er ist ein Computerfreak. Meine Tochter Lena ist 14 Jahre alt. Meine Tochter Lena ist 14 Jahre alt. Und mein Mann heißt Hannes. Und mein Mann heißt Hannes. Er ist Techniker. So in these lines there are possessive articles. For example, mein Sohn, meine Kinder, and meine Tochter, and mein Mann. So let's translate these sentences with possessive article mein. So ich wohne in Frankfurt in der Mainstraße. I live in the Frankfurt in the Mainstraße. Mainstraße is the some main road and something. Ich bin 18. I am a doctor and I have 2 Kinder, means 2 children. Meine Kinder gehen in die Schule.
My children goes in the school. Mein Sohn Florian ist 12 Jahre alt. My son Florian is 12 years old. Er ist ein Computer Freak. He is a computer freak. And my daughter Lena is 14 years old. And my man means my husband, his name Hannes. He is Techniker means technician. So these are the sentences of possessive article mein. So next topic, we will go it further. So next we will go it further. Now there are another possessive articles with mine, mina, dine, dina. So let's start with the sentences to make it very clearly and very easy for us. So let's get started. Possessive article mine on dine. Article mein und dein. Possessive article mein und dein. So ich, du, er, es, sie. Personalpronomen ich, du, er, es, sie. Ich, du, er, es, sie. Ich, mein oder meiner. Du, dein oder deiner. Er, sein oder seiner. Es ist sein oder seiner. And sie, ihr oder ihrer. And wir is euer oder eure. And ihr is Entschuldigung, wir, unser oder unsere. And ihr, euer oder eure. And sie, ihr oder ihre. Ihr oder ihre. And sie is capital ihr oder ihre. Ich matlab I means I, mine, my oder meine, du, you, dein, your oder deine, er, sein, mit F, mein, sein, his, seiner, es, sein, something, es, it, sein oder seiner, sie, ihr oder ihre, her, wir, unser oder unsere, ihr, euer oder eure. Eure means yours. And sie, ihr oder ihre. And sie in plural form, ihr, capital ihr oder ihre. So these are the possessive article mein und dein and their personal pronomens. So to make it very clearly and more easy, we will take some sentences. For example, hallo Florian. First, hallo Florian. Deine Homepage ist spitze. Deine Homepage ist spitze.
Deine Homepage ist spitze. Und dein Hund Otto ist total cool. Und dein Hund Otto ist total cool. And second example is Liebe Mara, ihr Bilder sind schön, sie gefallen mir sehr gut. Ihr Bilder ist sehr schön. Sie gefallen mir sehr gut. Sie gefallen mir sehr gut. And third example is Ihr Foto beim Walking ist auch sehr gut. Ihr Foto beim Walking. Ihr Foto beim Walking ist auch sehr nett. Ist auch sehr nett. And third example is Hallo Mara und Hannes. Hallo Mara und Hannes. Eure Kinder sind schon so groß. Eure Kinder sind schon so groß. Wisst ihr schon? Wisst ihr schon? Wisst ihr schon? Eure Tochter Nadina spielt jetzt. Eure Tochter Nadina spielt jetzt auch Saxophon. Auch Saxophon. So these are the sentences of a possessive article, dein. So in these sentences there are a possessive article, deine Homepage, dein Hund und yeah, that's it. So let's translate these examples. For example, hello Florian, your homepage is very great. Und dein Hund and your dog Otto is total cool, is very cool. Liebe Mara, dear Mara, ihr Bilder ist sehr schön. Your photos and pictures is very good, is very beautiful. Sie gefallen mir sehr gut. I like it very much. Your photo while walking is also very good. Hello, and then hello Mara und Hannes. Hello Mara und Hannes. Your kinder, your children is already very big. Is already very big. Wisst ihr schon? Do you already know? Eure Tochter, your daughter Nadina spielt jetzt. Plays now auch Saxophon. Saxophon is an instrument which we play. For example, there are so many instruments: guitar, saxophone, und so weiter. So these are the some examples of a possessive article, mein und deine. So next, we will go it further.
So next we will learn some Modalverben im Satz. For example, some Modalverben, Personalpronomen ich, du, er, sie, wir, ihr, sie, and sie. So Modalverben sind müssen, können und wollen. So ich muss, du musst, es, sie muss, wir müssen, ihr müsst, and sie müssen, and sie is also in plural form müssen. Ich kann, du kannst, es, sie kann, wir können, ihr könnt, sie können, and sie können, and wollen, ich will, du willst, es, sie will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen, and plural form sie is auch wollen. So these are the Verben müssen, können and wollen. Müssen means must, means to have, and können is can, and wollen is want. So ich muss, du musst, es, sie muss, wir müssen, ihr müsst, sie müssen, and then können, ich kann, du kannst, es, sie kann, wir können, ihr könnt, sie können, and wollen, ich will, du willst, es, sie will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen. So these are some Modalverben. Now we will, to make it very clearly and easy for us, we will make some Satz on, and we will make some sentences with the help of the email. So let's start. So Modalverben im Satz. Modalverben im Satz. For example, die Kinder können auch nicht helfen.
And second example is am Samstag muss ich auch arbeiten. Am Samstag muss ich auch arbeiten. So in these sentences, in these two sentences, there are the modal verben können and müssen. So the Kinder können auch nicht helfen. The children also can't not help. Am Samstag on Saturday I have to work. Muss ich auch arbeiten. So we will use some modal verbs with the help of the emails. In the emails, how to use it in the emails. So let's start. Emails. So first example is hello Jonas. First example, hallo Jonas. Hallo Jonas, wir können uns leider diese Woche nicht treffen. Wir können uns leider diese Woche nicht treffen. Im Moment ist es total stressig. Im Moment ist es total stressig. Ist es total stressig. Ich muss fast jeden Tag arbeiten. Ich muss fast jeden Tag arbeiten. Und Hannes ist in Hamburg. Und Hannes ist in Hamburg. Ich muss also am Abend. Ich muss also am Abend noch einkaufen und kochen. Ich muss also am Abend noch einkaufen und kochen. Die Kinder können auch nicht helfen. Die Kinder können auch nicht helfen. Können auch nicht helfen. Sie müssen gerade so viel für die Schule lernen. Sie müssen gerade so viel für die Schule lernen. Am Samstag muss ich auch arbeiten. Am Samstag muss ich auch arbeiten. Am Sonntagnachmittag habe ich frei. Am Sonntagnachmittag habe ich
frei, habe ich frei, da wollen wir in die Berge fahren, da wollen wir in die Berge fahren. Liebe Grüße, liebe Grüße, liebe Grüße, Mara. So these are the email. In these emails, there are the possessive article. For example, Kyonan and müssen, muss, ich muss, die Kinder können and wollen. That's it. So how to so let's translate these email. Hallo Jonas, hello Jonas. Wir können uns leider diese Woche nicht treffen. We cannot meet this week. Unfortunately, we cannot meet this week. Im Moment ist es total stressig. In this moment, it's very stressful for us, for Jonas. Ich muss fast jeden Tag arbeiten. I have to work all day und Hannes ist in Hamburg and Hannes ist in Hamburg. Ich muss also am Abend noch einkaufen und kochen. In the evening I have to go for a shopping and cook something. Die Kinder können auch nicht helfen. The children doesn't help. Sie müssen gerade so viel für die Schule lernen. They have to learn so many things for their school, for their school. Am Samstag, on Saturday, I have to work. Und am Sonntag Nachmittag, on Sunday afternoon, ich bin frei. Da wollen wir in die Berge fahren. Then we will in the mountains, go in the mountains. Liebe Grüße, best regards, Mara. So these are the emails, and with the help of the können, müssen and wollen modal verben. So let's take another example, email. So let's start. Another example. Another example is Liebe Mara, das klingt wirklich stressig. Das klingt wirklich stressig. Wir können uns gern am Mittwoch treffen. Wir können gern am Mittwoch treffen. Ich muss bis 16 Uhr arbeiten. Ich muss bis 16 Uhr arbeiten. Aber dann können wir uns sehen. Aber dann können wir uns sehen. So 17 Uhr. It's a question. So
17 Uhr, 17 Uhr kannst du ins Kino gehen? Kannst du ins Kino gehen? Oder wir treffen uns in einem Café. Oder treffen uns in einem Café. Vielleicht im Café Elisa. Vielleicht im Café Elisa. Hannes ist nächste Woche wieder da. Hannes ist nächste Woche wieder da. Oder wieder da oder am Freitag. Am Freitag macht Albert eine Party. Albert eine Party. Könnt ihr kommen? Könnt ihr kommen? Wir können ja morgen telefonieren. Wir können am Morgen telefonieren. Is that okay? Viele Grüße, Johanna. Viele Grüße, Johanna. So in this email there are Modalverben können, müssen, können wir, kannst du, können, and könnt, können. That's it. So let's translate this email. Lieber Mara, dear Mara, das klingt wirklich stressig. Das klingt wirklich stressig. That's really very stressful. Wir können gern am Mittwoch treffen. We can meet gladly on Wednesday. Ich muss bis 16 Uhr arbeiten. I have to work till 4 o'clock. Aber dann können wir uns sehen. Aber then we can meet each other. We can see each other. So 17 Uhr, so 5 Uhr. Is that okay? Kannst du ins Kino gehen? Can you go in cinema? Oder treffen uns in einem Café? Oder we will meet in the cafe. Vielleicht im Café Elisa. Vielleicht im Café Elisa. Hannes ist nächste Woche wieder da. Hannes ist next week again there. Or am Freitag macht Albert eine Party. Am Freitag Albert plant eine Party and gives eine Party. A party. Könnt ihr kommen? Can you come? Wir können am Morgen telefonieren. We can call tomorrow. Okay, is that okay? Viele Grüße. Best regards, Johanna. So these are the examples of 2 emails. In these emails there are the modal verbs wollen, müssen und können to make it more clearly. So next we will go for another topic, Telefongespräch.
So next topic is telephone Gespräch. In these Gespräch, there are the telephone call between a two people or a three people. So let's start. Telephone Gespräch. There are some dialogues, means dialogues of a telephone conversation. For example, was magst du morgen? Hast du Zeit? There are the conversation of a two people. Was, for example, zum Beispiel, was magst du morgen? Hast du Zeit? Hast du Zeit? Tut mir leid. Tut mir leid. Tut mir leid. Morgen kann ich nicht, da muss ich arbeiten. Morgen kann ich nicht. Da muss ich arbeiten. Da muss ich arbeiten. Schade und am Dienstag. Schade. Dann am Dienstag. Am Dienstag. Das geht. Das geht. Wir können ins Kino gehen. Wir können ins Kino oder ins Café gehen. Gute Idee, wann 7:30. Gute Idee, wann 7:30. 7:30 ist super. 7:30 is super. So these are the sentences. In these sentences, there are telephone Gespräch of a two people, conversation of a two people, and modal verben. For example, kann, muss, können oder müssen. Wir können. Yeah, that's it. So how to translate it? Was magst du morgen? What will you do in the morning? Have you time? Do you have time? Tut mir leid, I'm sorry. Morgen kann ich nicht. In the morning I can't because I have to work in the morning. Schade, bad. Then on Tuesday, ja, das geht. That works. Wir können ins Kino oder Café gehen. We can go in the cinema oder in the cafe. Gute Idee, good idea. Wann, when, 7:30 at 7:30. 7:30 is super. So these are the conversation and a dialogue of a two people. They converse with each other. In this, there are the examples of modal verben. For example, können, müssen, and in this, können. So there are some other example like ich muss and something und so weiter. So let's see. Like in these dialogues, we can also say some other examples. Some other examples, for example, ich
Ich muss, for example, zum Arzt gehen. Ich muss zum Arzt gehen. Lernen. Zum Sprachkurs gehen. Zum Sprachkurs gehen. Babysitten. Babysitten. Meine Eltern besuchen. Meine Eltern besuchen. Wir können zum Beispiel in these dialogues we can also say wir können ins Café gehen. Ins Café gehen, spazieren gehen. Spazieren gehen. Tanzen gehen, Tennis spielen. Tanzen gehen. Tennis spielen. Tennis spielen. Eine Radtour machen. Eine Radtour machen. And so weiter. So, ich muss zum Arzt gehen. For example, I have to go to the doctor. Ich muss lernen. I have to learn. Ich muss zum Sprachkurs gehen. I have to go to the language course. Ich muss babysitten. I have to do babysitting. Ich muss meine Eltern besuchen. I have to visit my Elterns. I want to meet my Elterns, or we can say I have to visit my Elterns. And wir können ins Café gehen. We can go ins Café. We can go for a walking. We can go for a tanzen game. We can go for a dance. We can go for a play tennis. And we can also drive a rat tour. For example, we can on a rat tour machen. We can go for a bike tour, something. So these are the dialogues and a telephone Gespräch. So that's it for today's lesson. Danke alle. Auf Wiedersehen.